Ich esse keine Herdöpfel ohne den. Ja, weil mir dann niemand glaubt, dass so junge Girls da Gewürz kaufen. Sie kauft du das, Mami. Nein, ich finde den wirklich sehr fein. Welches? Welches genau? Das Gleiche. Ich will mal etwas kochen. Ja, wir auch. Okay. Also wir haben jetzt hier drei Girls zwischen. Also, was haltet ihr so vom Städtigewürz? Wie findet ihr es? Ja, ich finde es sehr fein und das passt gut zu den Herdöpfeln. Was Städtigewürz daheim? Also da für Salat und da für Fleisch. Das ist also super gut. Also, welches Gewürz benutzt Sie? Das Fleischgewürz und das Herdöpfelgewürz. Okay, und was haltet ihr so von diesen Gewürzen? Wie sind sie? Sehr gut. Könnt ihr jetzt mal erzählen, so unter uns, für was braucht ihr das Herdöpfelgewürz? Ja, für alles. Für Frühstück, fürs Raclette, Herdöpfel, Pommes frites, das Butterbrötchen, Ketos. Ketos. Ja, für alles halt. Von wo sind ihr? Von welcher Region? Aus welchem Kanton? Thurgau. Wisst ihr auch, wo das hergestellt